Mein Name ist ein Pfeil, der täglich sagt, geh dorthin. Also auch nicht mein Name. Name, der über einem Dorf liegt, in seinen Gassen und Gärten, im Café lauert und beim Bäcker bekannt ist. Der Name ist ein Ort. Der Name ist Verortung, eine Landkarte als Name, die an mir hängt. Mit einem Pfeil, der ganz klar zeigt, ganz klar gerichtet ist auf eine Insel. Geh dorthin. In ein Dorf. Das halbe Dorf heißt so, auf einer Insel im Norden. Es ist ein Name, der so kurz meist verhört wird, der so kurz nur dort vorkommt und nicht weitergereist ist, außer mit allen ausgewanderten Verwandten. Es gibt ihn überall, es gibt ihn nur dort. Der Urgroßvater hat eine Olivenpresse mitten im Dorf und viele Kinder. Er hatte auch viel Land, aber auch zwei Kriege. Die eine Hälfte der Kinder wuchs mit einer Haftung zum Boden auf, roch die Insel und ließ sie nie mehr los. Die andere Hälfte der Kinder sah sich jeden Tag das Meer an, sah nur das Meer und segelte davon. Zu dieser Hälfte gehöre ich, wurde in sie hineingeboren, ungefragt, denn man wird ungefragt geboren. Und ich kehre jeden Sommer auf die Insel und in das Dorf zurück. Ich folge brav meinem Namen, meinem Pfeil. Kehre an den Ort im Hochsommer mit allen Touristen, ich mit meinen 2, 3 Wochen Ferien, wie alle davon gesegelten. Während die Gebliebenen genau dann arbeiten. Der Sommer ist Hochsaison. Von früh morgens bis tief in die Nacht werden Touristen mit frischen Betten, Kaffee, Eis, Schifffahrten und einem Abendessen versorgt. Jeden Tag. Jeden Tag aufs Neue sollen sie lachen und glücklich sein und nächstes Jahr wiederkommen. Sie sind müde. Die Verwandten fragen mich, wie geht es der Arbeit? Und hören kaum zu, weil sie müde sind und weil sie nicht über Arbeiten sprechen wollen. Sie fragen mich, wann heiratest du? Und wenn ich kein Datum nennen kann, hören sie auch nur noch mit einem halben Ohr zu, denn wer hat schon Zeit für alternative Lebenskonzepte mitten im Hochsommer? Sie fragen nicht, bist du glücklich? Und ich traue mich ebenfalls nicht, diese Frage zu stellen. Ich kaufe aus Spaß jeden Sommer Postkarten am kleinen Kiosk beim Strand. Sie sind sehr grell und manchmal ist auch noch ein glitzernder Delfin auf ihnen. Manchmal haben diese Postkarten die Form eines Herzes und oder einer Muschel. Die Stadt glimmert in einem rosaroten Sonnenuntergang auf ihnen. Ich kaufe diese Postkarten und schreibe Grüße an Freunde im anderen Zuhause. Ein Brief von Zuhause nach Zuhause. Was schreibt man auf so eine Karte? Immer das Gleiche. Die Sonne scheint, die Busara ist großartig, die Strände sind voll, die Familie nervt jetzt schon. Komm doch nächstes Jahr mit. Weil Zuhause und Zuhause sich nicht wirklich gegenseitig kennen. Es ist gut, sie mit einer glitzernden Postkarte zu verbinden. Und am Abend zum Friedhof zu gehen, wie jedes Jahr im Sonnenuntergang, wenn die Hitze nachlässt. Der Friedhof liegt auf einem Hang über dem Dorf mit direktem Blick aufs Meer. Überall Zypressen, die Bura weht. An jedem zweiten Grabstein steht dieser kurze Name, der meiner ist. Ich wandere zwischen den Gräbern und ich reise wieder ab. Ein Teil kommt mit. Einer bleibt, irgendwie immer dort. Als Name an den Gräbern, als Ähnlichkeit in einem Gesicht der vielen Verwandten, als Schritte durchs Dorf, die nachhallen, nachkommen, später kommen.